bin Nero. Ich bin der Dritte im Bunde. Noch mehr. Noch mehr. So. Sie müssen mit in eine Scheißkassette. Und zwar mit allen zu dem Scheiß gelogen Würzburg gehen. Und dann? Und dann? Dann muss er den Dreck bekannt geben. Wie? Das Wasser soll er schneiden. Vierten Wort. Priesterkonferenz. Zusammenrat. Priesterin. So, dass an die meisten Leute rankommt. Kapiert? Noch mehr. Als Maul. Noch mehr. Sie soll ja am Maul halten. Noch mehr sagen. Noch mehr sagen. Die Schwester müsse in ihre Ordenskleidung gehen. Noch mehr. Nein. Noch mehr. Noch mehr. Dem Papst muss Gehorsam geleistet werden. Noch mehr. Der Gehirnanfahrer, die müssen wieder auf der Kanzel predigen, dass mich gibt. Und das Volk nicht entführen. Dass es den Teufel gibt, ne? Ja! Das muss dem Volk bewusst gemacht werden. Wenn er zurückkommt. Für uns gibt's kein Zurück. Nee! In alle Ewigkeit! Kein Zurück in alle Ewigkeit. Das ist das Furchtbare. Wenn es ein Zurück gäbe, wenn es einen Weg gäbe, Gibt's nicht zurück, von uns kommt niemand zurück.